Jetzt, weil ich kos Hammer bekumme, is ja wurscht. Passt, weiter. Es kummt kos Hammer her nochmal. Ab in Hardy-Gruppen. Hobbymannschaft. Schau, ob's de Nico noch liest. Mir hän schon früh im Bett. Oder die meisten. Ja, die kannten's vielleicht lesen. Ne, is schon einer drin, is schon einer drin. Hört man die überhaupt? Keine Ahnung, er schreibt nix. Der oder diejenige. Also ich bin's auf jeden Fall net. Doch, bin runtergefallen. Oh, wie kann man so blöd? Ah, der Joel. Siehst du das? Mit dem spielen mer. Kummst du heint noch? Kummst du heint noch? Ich glaub, die hört man net. Das is das Ding. Geht's? Nein. Geht's in den Fortnite in den Spielchat? Nee, oder? Was is denn das für ein Rotz? Das hab ich noch nie gespielt. Ach so, ja, schreiben gleich. Okay. Mitten in der Nacht, das spielt bloß Besoffener. Hä? Fahren die Dinger net raus? Das is echt easy. Da könnte es jetzt lustig werden. Easy. Nein! Scheiße, ich flieg raus wahrscheinlich. Ja, ich flieg. Ist das schon das Finale? Nee, oder? Viel zu viele. Ja. Verlassen direkt. Schade. Oh, eine Krone haben wir gekriegt. Levelaufstieg. Aha. Schlecht seid ihr, ja, das wissen wir schon. Ja, schau mal, wie spät es ist. Da ist mir nicht mehr so gut. Nochmal. Natürlich. Wenn wir Nico noch anrufen. Natürlich. So, ne? Wow. Wir fahren nochmal Runden mit. Oh, Scheiße. Ah, du bist ja schon durch. Ich brauch noch ein wenig. Bin ich halt rausgeflogen. Flieg raus. Bin rausgeflogen. Nein. Hallo? Hört man den Edi? Ja, man hört mich. Ja, jetzt schauen mir wenigstens ein Pro-Gamer zu. Pro Gamer on the road. Jetzt ruft der Nico an. Soll ma Nico anrufen? Videoanruf. Ja. Schau, ob er hingeht. Ja, der war schon hingegangen. Sauber. Der kommt halt nimmer. So wie im Blut. Ja. Du kannst das nächste Mal, wenn du im Hardy bist, zu ihm sagen: „Der war gut, der Sprung.“ Weil du über Nacht nicht im Stream warst. Du hast den 12-Stunden-Stream gemacht. Er war halt einfach nur net da. Und Stream hat er nachgelöscht. Den hat YouTube gelöscht. Ja, weil er zu lang war. Oh, das ging fast ein wenig einfach. Was schlecht, Junge? Ah, ich bin der einzige Zuschauer. Was hat der für ein Profilbild? Hä? Ich bin ja gar kein Mod. Wie? Ich glaub, ich pack's jetzt trotzdem. Gell? Der Runde machst du noch zu Ende dann, gell? Ja, dann pack ich's. Schreiben wir jetzt was? Immer noch net jetzt. Gleich mal Joey bannen. Nein. Du hast schon zwei Likes auf dem Stream. Echt? Was haben wir in der Zwischenablage alles drin? Ja. Was ist denn mit dir? Ja, ich schalt schon aus jetzt. Jetzt ist 1. Ja, bin schon beim Ausschalten. Schlafen oder was? Ja. Ohne. Und? Tja. Jetzt wär erfreut, hä? Ist dann Schlaf oder was? Das heißt, sagen wir, ich bin grad am Streamen. Also, dann pack ich's jetzt, gell? Ja. Servus.